Moin zusammen, in diesem kurzen Video zeige ich euch, wie unser Freebie, das Knochenlabel, gestickt wird. Das Knochenlabel gibt es bei uns in der Facebook-Gruppe als Freebie in 3 Größen. Als erstes stickt ihr die Markierungsnaht auf. Auf die Markierungsnaht platziert ihr dann den Stoff eurer Wahl mit der schönen Seite zu euch. Dieser wird zunächst einmal festgestickt und im zweiten Schritt dann mit dem Knochenmotiv versehen. Ist das fertig, entnehmt ihr den Rahmen, dreht den Rahmen um, legt auf der Rückseite den Stoff eurer Wahl auf mit der schönen Seite zu euch, fixiert ihn mit Klebeband, legt den Rahmen wieder ein und stickt das Ganze fest. Anschließend Rahmen entnehmen, entlang der Außennaht ausschneiden und fertig ist euer Label.